So, Freunde vom Moonlight Peaks, es geht in fünften Tag im Frühling beim unserem ersten Spielen durch Moonlight Peaks am fünften Tag. Und das habe ich jetzt doppelt gesagt und das macht wie nichts aus, aber ich merke, ich bin ein bisschen aufgeregt und das ist das erste Mal, wo wir spielen. Also wir gehen weiter und zwar drücken wir jetzt fortfahren. Gut, hat sie jetzt das Spiel gespeichert, das ich vorher schon aufgenommen habe. Prima, prima, prima. Wir erheben uns aus unserem Schlafsärgli. Kasimir, komm. Ich habe ein anderes Höhlenkätzchen rumlaufen gesehen. Was glaubst du, wem sie gehört? Was? Darf ich mich nicht für unsere Nachbarn interessieren? Oh, mal, solange du keinen Blödsinn machst und nur ein Auge auf sie wirfst und nicht alle drei, alles gut. Ich kann dich grad nicht kräbeln, wenn du dort drin hockst. Bist du jetzt beleidigt? Okay, hopp. Also gut. So, schauen wir mal, ob unser Dach fertig ist, wo da der Richie Rich gemacht hat. Oh, er ist stolz. Schau dir das an. So gut wie neu. Keine undichte Stelle, kein Knarzen im Dachstuhl. Das nenne ich einmal gute Arbeit. Schön hast du dich selber schon gelobt. Sieht gut aus. Danke, Rich. Kein Problem. Aber hey, da du grad da bist, ich kann mehr als nur reparieren, weißt? Falls du mal dein Haus ausbauen willst, bin ich genau der Richtige dafür. Ich kann grössere Räume machen oder sogar ein echtes Schlössli aus dem ganzen Grümpel. Wenn du die entsprechenden Ressourcen natürlich hast. Und Kohle wahrscheinlich, hä? Sag Bescheid, falls du Interesse hast, gell? Ist das eine Masche? Hä? Ich? Hä? Ich bin einfach der Beste. Aber falls du zufällig Verbesserungen willst, ich bin dein Mann. Oh, was kommt jetzt? Ah, was hätte ich so vergessen? Ich habe etwas für dich. Und was hast du für mich? Veredlerbauplan. Das ist der Bauplan für einen Veredler. Dann kannst du an deiner Werkstattbank herstellen. Der hilft dir, Rohmaterialien in nützliche Sachen zu verwandeln. Betrachte den als ersten Schritt auf dem Weg zum Baumeister. Ich lass dich mal machen. Tschüssi! Gut. Ich kann immer noch nicht die hure Scheisstrübeli ernten. Was ist denn das? Trübeli 27 Tage haben die, du. Löli Trauben. Jetzt kann ich mir davon. Oh, Katzi, mir kannst noch krabbeln. Vorher hast du nicht wollen im Bettli. Du. Brrr, brrr. Gell? Schön gsi. Tschüss. Oh, da können wir noch grad etwas ausschäufeln. Ausschäufeln, grüfeln. Scheissdose. Wenn wir grad auffüllen. Wupp. Gut. Weißt du, was machen wir jetzt? Jetzt nehmen wir die hure Werkbank da raus. Ich hoffe, das geht. Ich hoffe, das geht. Werkbank aufheben, heben ins Inventar. Weil dann können wir das draussen, können wir draussen einmal werkeln. Und Inventar öffnen. Platzieren. So. Gut. Jetzt hat er doch gesagt, er hätte mir den Veredeler gegeben. Kunsthandwerkstisch. Ah. Da. Kochstation, die haben wir drin. Oh, er sieht schick aus. 20 Holz und 20 Steine. Jetzt tue ich aber gerade noch schnell, weil ich das gesehen habe, einlagern. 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 Ich hoffe, es nimmt das Material aus dem Lager da. Ich gehe noch mal schnell schauen. Ah, das ist gut. Ja, das ist gäbig. Dann können wir doch da mal die Steine wegpickeln. Pickel, Pickel, Steinli. Pickel, Pickel, Steinli. Pickel, Pickel, Steinli. Pickel, Pickel, Steinli. Tschadra-bang, tschadra-bum. Es gibt zwei Steine. Jetzt habe ich... Da ist schon wieder ein Käfer. Schon wieder ein Käferli. Oh, schau, das Bäumli wächst. Kann ich schon den Birken schütteln. Ja, lass mich mal an den Birken schütteln. Eine Buchensame. Ich schüttle an deinem Birkeli, Birkeli. Kann ich irgendwo wieder ein Büchlein pflanzen? Gehen wir ein bisschen rauf. Mal schauen, wo ich noch ein bisschen Holz abstauben kann. Hey, bis Linda! Was ist mit dem? Wer ruft? Ich wette, dass du mich nicht im Angeln besiegst. Weil ich kann so schön lachen, da kommen die Fische direkt in die Fritte gehüpft. Was schreist du eigentlich so rum? Du hast mich gehört! Ich sehe sofort, dass Angeln nicht dein Ding ist. Logisch! Logan! Gegen mich hast du sowieso keine Chance. Ah ja? Ich wollte eigentlich gar nicht angeln. Egal! Wir ziehen das durch! Bei einer Herausforderung kann man keinen Rückzieher machen. Da, nimm das! Okay, Angeln habe ich. Eine Angelrute. Also, wer zuerst 3 verschiedene Fischarten gefangen hat, gewinnt. Und damit wird's noch interessanter. Der Verlierer zahlt dem Gewinner 250 Höger. Und hülle um, wenn ich gewinne. Okay. Es gilt! Hörst du mich? Es gilt! Hure Löli. Es gilt so etwas von. Hure Scheisskollege. Hoffentlich verlierst du gern! Okay, der Noah regt mich jetzt schon auf. Er heisst Noel, darum regt er mich auf. Also nicht wegen dem Namen, sondern wie er nicht Noah heisst. Du wirst erledigt! Verstanden? Du wirst erledigt! Das denkst du vielleicht! Bis Linde! Du wirst verlieren! Der regt mich so etwas von auf! Der regt mich so etwas von auf schon! Fang drei verschiedene Fischarten. Der Noel hat mich in einem Angelwettbewerb hineingezogen. Drei Fischarten und der Gewinn kann nicht nur umprotzen, sondern bekommt auch 250 Gold. Er brüllt zwar gerne um, aber ich mache keinen Rückzieher. Zeigen wir mal, wer der richtige Borgli den Most holt. Hä? Oh, du Säubub. Ich will da gar keinen Zauber wirken. Auswerfen. Hopp. Komm mal da hin, Fischli. Komm mal. Okay. Was muss ich überhaupt drücken? Okay. Was ist denn das für ein Fisch? Ein Violetter. Ja gut, der Name ist was ist. Ein ungewöhnlicher Fisch, der im Fluss vom Mondscheinwald zu finden ist. Gut. Bist jetzt du ein anderer? Komm. Komm, Fischli, komm. Jawohl. Nochmal. Nochmal. Andi! Hey! Ist der Scheisskeib abgehauen? Blöde Fisch. Auf jeden Fall ist es ein anderer. Ein Flüsterfisch. Ein gewöhnlicher Fisch, den man in den meisten Gewässern finden kann, ausser im Silberschleiersee. Sie sind nichts als ein Flüstern. Dummer Fisch. Zum Glück gibt es keinen Schreifisch, sonst müsst ihr euch ableeren. Der Plärfisch! Ah, ich kann ja eigentlich. Eigentlich kann ich ja noch wählen. Kann ich ja wählen. Da. Da kann ich nicht farmen. Ja, aber warum nicht? Heisst, ich kann da zwar abbauen, aber ich kann da keine Bäumchen pflanzen. Okay. Ist auch gut zu wissen. Ich muss jetzt erst wieder schauen, wo ich rauskomme. Ich habe mich schon wieder komplett verirrt. Und wir können ja auch auf die Karte schauen. Da hinten hat es auch noch Gewässer. Vielleicht kann ich ja da noch mal etwas fangen. Jetzt noch einen Fisch. Ein Fisch. Da hat es wieder einen unscheinbaren Kreis, wo ich mich drin bewegen kann. Finde ich komisch, dass ich die Bäume nicht kann so abpflanzen kann. Aber gut, wissen wir das auch. Jetzt haben wir doch da unten nochmal. Was habe ich denn jetzt in der Hand? Das da, das da. Dann tue ich da. Nein. Dann ich da graben. Und dann Buchensamen, Pflanzen, da. Gut. Aber durchgespritzt habe ich. Herzig, wie sie zittert. So. Brett. Ich würde aber noch gerne jetzt da unten noch. Ich glaube, da unten komme ich zum Meer. Oh. Sehr gut, da kann ich wieder Müscheli holen. Oh, Reissämli. Ist immer gut. Jetzt da ein Fisch. Da ist gar kein Fisch. Hallo? Ja, gar kein Fisch. Da hat es gar keinen Fisch rum. Oh, Köhle gefunden. Machen wir hier den Strand ein bisschen sauber. So. Pickle. Kann ich jetzt echt nur dort oben fischen? Wobei, es hat ja vom, upsla, abgerutscht. Es hat ja im Dörfli einmal wieder Blick auf den Fluss. Oh, dort unten dran. Stimmt, dort unten, unten am Dorf. Haben wir ja da. Ah ja, da hat es ja jetzt eben Blitzli. Aber da hat's Fisch. Da hat's Spengmereng. Komm. Fisch. Jetzt. Jawohl. Jawohl. Ah, du Lölifisch. Kommst du noch mal? Jetzt geht er. Oh, ein Schneck. Dann nehme ich halt dich. Hoffe ich. Hallo. Was ist mit dem Fisch? Jetzt. Jetzt hast du es aber gesehen, oder? Jetzt. Jawohl. Jawohl. Nochmal. Ui! Was ist denn das für ein Stöpsel? Okay, ich hätte da wahnsinnig viel kreativere Namen gehabt als Flecki. Ein gewöhnlicher Fisch, der im Silberschleiersee zu finden ist. Das wäre doch ein prima bäumiger Einhornfisch gewesen mit dem huren Zinken dort. Oder ein Zinkenfisch. Ein Zinkenfisch. Auf alle Fälle habe ich jetzt 3 Fische. Wo ist denn jetzt der Noel? Hä? Dem huren Grossmüli müssen wir doch das gerade jetzt erzählen, dass wir das haben. Wo ist denn der Lümmel? Da. Ufe. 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 Los! Gehen wir dem sagen, wie gut wir... Ich glaube, jetzt bin ich falsch gelaufen. Ich glaube, jetzt bin ich falsch gelaufen. Und jetzt habe ich wieder Ladezeiten des Todes. Er ist immer noch dort hinten. Ich muss wieder runter. Ei, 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 ei. Irgendwann hat man vielleicht das Dorf drin. Ich noch nicht. Aber ich glaube, ich werde nicht die Einzige sein, die sich da ab und zu noch nicht so auskennt. Kann mir nicht vorstellen, dass da immer alle geht, das tiptop. Noel! Mach doch nicht zu viel Stress, um reinzupassen. Irgendwann hast du den Dreh draussen. Noel! Du abartiger Grinsekäfer, ich habe im Fall 3 Fische gefangen. Moment, du hast es wirklich geschafft? Ja, du mit deiner Föhnfrise. Anfangen Glück. Was machst du denn für nur einen Stepptanz? Also gut. Du hast gewonnen. Geil, 250 Klümpen. Aber glaub nicht, dass das bedeutet, du kannst besser angeln als ich. Mol. Genau das heisst's. Das ist gut. So. Jetzt können wir noch schauen. Wo bin ich hergekommen? Nein, schon da oben. Ob wir jetzt noch so einen Dings herstellen können. So einen Verbesserer. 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 Ob wir schon genug Materialien haben. Yes! Einmal. Ich hoffe, wir haben auch noch genug Energie. Ah, das zählt nicht. Super. Ah, er heisst Veredler, nicht Verbesserer. Excusez-moi. Gut. Inventar. Platzieren. Können wir den hier drüllen? Auch wenn ich will, von welcher Seite wir möchten laufen. Was können wir denn da machen? Futter. Bearbeiteter Stein. Ah, ein Steinherzli. Bretter. Und helles Holz und dunkles Holz. Können wir... Ah. Okidoki. Chester, ich habe wieder etwas zu verkrömeln. Ich habe sogar einen Fisch. Können wir dann aus dem Fisch nicht irgendetwas zu essen machen? Und dann das Essen verscherbeln? Hm. Meinst du, Pinky Ponky? Ein Flüsterfisch. Der hat ein Sternli dran. Wieso hat der ein Sternli dran? Wieso hat der ein Sternli dran? Wir verkrömeln mal. Zuerst mal noch rebeln. Ja, du bist ein feiner Chesti, feiner Chesti. Gut. Gut. Sämli haben wir ja auch noch. Und dann würde ich, warte mal, wir schauen mal. Kennenlernen. Wir haben immer noch einen Vampir noch nicht gefunden. Rotwein herstellen, ja, ist klar. Was haben wir denn jetzt da? Ah, Fisch. Ah, da haben wir... Ah, der ist also sensationell. Der Fisch, der Herzli-Fisch, der Katze mir etwas zum Schauen hat. Dann der Flecki. Ich finde das schön, die Seite und die Frontansicht von diesen Fischen. Das ist wirklich gut. Ah! Ich kann den einfach so lödig essen. Und der gibt mir 6 oder 8 Energie. Aha. Das ist natürlich auch eine Sache. Aber kann ich dann nicht... Ich habe eben da noch kein Rezeptli. Null unnötig habe ich ein Rezeptli mit Fisch. Seelentropfen. Da gibt's 100 Sachen, was auch immer das heisst. Gut. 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 Das heisst, wir haben heute aber einiges erreicht. Und Noel aka Grossmaul die Schnur gestopft. Jetzt tun wir da noch schnell ein bisschen umstellen. Das ist alles so eng zusammengepflütterlet da. Das finde ich nicht gut. Wir tun den Fisch hier führen. Kannst du den hier doch ein bisschen besser anschauen. Gell? Katze mir. Und dann können wir das nämlich eins über tun. So. Gut, jetzt gefällt es mir besser, es war gerade so huere eng gsi. Gut, dann würde ich sagen, gute Nacht, macht's gut und wir sehen uns am nächsten Abend wieder, wenn wir Zeit haben zum Let's Plays schauen oder eben auch zum Knöpfchen drücken. Zuerst aber gehen wir in unseren Schlafsarg und schauen, was wir alles geschafft haben. Wir haben Geld genommen und zuerst mal auch für Fisch. Die Chesty hat wieder geschafft wie verrückt. Darum schaut er so happy peppy. Wir haben, stimmt, neue Sachen, weil wir dort unseren Veredeler haben. Und wir haben den fünften Tag durch und das Spiel wird gespeichert. Das heisst, das nächste Mal geht es weiter mit Tag 6. Tschüssi! Tschüssikowski und ciao!